Alter, die han beide bei mir herin. Aber ich hab's eingesperrt. Ha. Ich muss mich schnell healen, der hat mich getroffen. Das is schon Action, was? Ja. Was brauch ich hier raus? Ah, ja, da. Oh, ein, zwei mit getroffen. Müssen wir hier wieder nicht anders weg. Wirklich? Auf ganz anderer Basis. Ja, der war. Er macht Schauge. Sehen wir aber nicht. Ja. Wo is jetzt der? Einer is anders weg. Wo is der? Bist du am Dach noch oben, oder was? Nein, ich bin schon hier vorn, in der Mitte. Aber ich seh ihn nicht. Irgendwann hat er auf mich geschossen. Ja, Bord. Ja, Bord. Wo bist du? Ich seh keinen. Ah, da. Geh links ein wenig. Ja, die holen wir die Kisten noch schnell. Bin da raufgegangen. Oh. Oh ja, da is er am Dach rum. Wo, bei mir? Bei dir, oder was? Ja, da im Fläschenpackhaus. Ja, komm ich schon. Ich geh von hinten ran. Seh ihn noch nicht. Bin hinter ihm. Ja, was war jetzt das? Da noch. Ah, da, wart. Einer down. Hops. Aber von der anderen Seite, Mann, hier hat auch noch einer geschossen, oder? Meinst du nicht? Was denn? Was soll ich sagen? Ich hab noch Mini. Ja, warte, also zwei auch noch, wenn's is. Nee, nicht. Einer is doch da herum draufgegangen. Was is denn dem sein Loot? Ja, einer is von hinten abgeschossen. War schon geil. Ja, Mensch, da hätt da hinten vom Berg noch einer gesnipert irgendwie. Ja, das, ja, da is noch eine Kiste. Umgeschossen, umgeschossen hab ich. Ach so, war's das du, ja. Aber ich hab ihn nicht getroffen. Die Hundsgruppe. Ja. Oder vorm Bounce im Haus. Ja, Mann. Oh, da Kugel auch da unten. Der Sniper. Warte mal, oben am Dach steht der Sechste. Hast du einen Sniper? Ja, ja, klar, zwar. Ah ja, mo, gönn dir, Alter. Versteck mich. Ja, jetzt ruft er runter. Jetzt. Da is ein Kugler. Ah, scheiß drauf, ich hol mir noch ein wenig Holz. Regel du den Scheiß. Da hinten war sogar noch. Ich krieg's ja nicht. Er hat null Plan. Er ist ja völlig lost. Alter, gegenüber! Gegenüber zwei! Die machen ein Auge. Fette Hits. Kaum, das war ein Hit, Alter. Was dann jetzt die? Die werden ins Rift reingehen. Oh, er hat mich! Leck mich am Arsch! Ja, jetzt werden's kommen. Das ist aber wieder klasse. Das heißt nicht. Zieht der gleich das Teil rein. Minis hast oder brauchst? Kommen schon, kommen schon. Na, wurscht. Alter. Andi. Da über uns. Einer down. Easy, oder? Wo is der andere? Ja, den haben wir noch, ich weiß nicht. Bei mir. Brauchst du, hast du einen Slurper? Ja, ja. Ich hab auch noch einen. Scheiß, den gönn ich mir. War der allein oder was? Nein, nein, das waren schon zu zweit. Ich weiß nicht, wo der andere ist. Wo ist der andere hin? Ist der runtergefallen oder was? Ja, da, Mann. Ja, müssen wir los, ey. Das hilft nix. Gehen wir ins Rift um, oder was? Ich glaub, ich bin drin, ja. Alter, ich hab 63 Schuss. Oh, kommt noch einer. 120. Wo ist der gelandet? Ah, lass mal die fighten, Alter. Ja, warte, ich hab die anderen im Auge. Die anderen, die seh ich nicht mit dem scheiß Baum da. Soll ich mitkommen? Dann kommen wir hin. Scheiße, ich hau noch weg. Oder? Vielleicht snap ihn gleich. Ah, jetzt geht nur ab. Ja, oh, wir haben in der Zone, Alter. Ja, wir haben anders in der Zone. Da kann man mal eins auf. Hoppala. Wie schaut's bei dir mit Schuss aus? 120. Ja, ich möcht den Baum umhauen da. Oh, ich tu da ein paar her. Bist du? Neben mir. Oh, ich fahr hier runter. Ich muss wieder rauf. Ich hau den Baum um. Easy. Ja, ich hab da volle Ringe. Jetzt zusammenhauen. Ja, passt schon, bin schon wieder da. Kommen wir da nicht. Jetzt kommt noch einer. Ja, ja. Boah. Ey, Banane, gell. Ah, der baut sich hinten auf wahrscheinlich, da wo ich aufgebaut hab. Der ist da! Fetten Hit. Hab ihn. Der braucht eben seinen Loot. Kommt noch einer? Kommt noch mal einer. Die haut es weg. Weil ich bin anders weg. Kannst du den schnell? Ja, ich kann nicht, ich treff nix mehr. Ich kann nicht. Wo ist denn der? Game ist, keine Ahnung, unter uns da irgendwo. Anders Top Ground, alles voll dann. Wo sind denn die? Alter, der andere baut seinen Highground. Schieß ihn runter! Jetzt bleibt er in der Zone. Nein, jetzt kommt er. Scheiß drauf, ich mach die jetzt. Jetzt kommt's. Gleich. Wo? Banane ist down, Alter. Ich muss mal ein Medipack reinhauen. Ja, hau mal schnell das Medipack rein. Ich bin so weak, ich hab 2 HP. Ja, ja. Geh mit, ich hab noch ein Medipack, Alter. Ich hau schon. Wo ist er? Oh ja, einen hab ich gleich. Einer ist da noch oben. Doch. Und jetzt fällt unser Ding zusammen. Hab ich! Yes! Warte mal, da ist noch. Ich hab nix mehr zum Bauen, Alter. Jo, ich hab schon noch was. Da kommt noch einer. Yes! Nice! Noch einer? Zone. Getroffen. Nice. Nice. Noch einer. Ja, einer noch. Der ist vor uns gelandet. Das kann schon gehen. Aber was möchte er jetzt mit seinem Scheißdreck da? Yes, Alter! So schaut's aus, Alter! Ja, aber wir sind jetzt, leck mich am Arsch. Nice. Scheiße. Wieder, wieder, wieder. Zwei goldene, oder was? Nein, oder nein? Ein Pistol, oder? Ja, ich bin ausgestattet. Da immer so ein. Haben wir da Auge, oder was? Nimm nur die goldene auch noch mit. Warte mal, ich glaub, da unten am Eisfeld, ich schau mal. Ja, ja, da kämpfen sie. Alter, warte, ich muss machen. Oh, weiß! Müssen wir hier, oder? Müssen wir hier. Müssen wir hier. Ja, das ist der weiß. Bogen-Action. Nein, ich muss die kein gescheit bauen. Wo ist der? Oh, da kommt noch einer. Mit dem Board. Auch nicht cool von ihm. Oder ist das der? Ah, hat zwei. Der andere is weak ohne Ende, Alter. Einer down. Mach gleich hin. Bohrtyp, den hol ich mer. Wo is der? Da is er. Is auch weiß. Alter, ein Schuss noch. Jetzt bau das selber, feige Sau. Wo is er jetzt? Ah. Hab ihn. On the easy way. Ja, normal kann ich. Schießt jemand, oder? Weiß nicht, ich bin schon wieder ganz woanders. Ja, ich Pump brauch ich. Hat der auch keine Pump gehabt? Kruzifix. Ja, der war nicht gleich down, muss man auch sagen. Zone kommt. Muss man nochmal den Loot anschauen, da, von dem brauch ich Pump. Ah, können wir nicht mehr hin, gell? Scheiße. Ja, kost, ja, kost. Ja, ich hab schon eine Tactical, hab ich schon. Da is nochmal einer. Da is ein. Er weiß. Du musst draufgehen in der Zone. Geh mal in die Zone. Hab ihn. Oder du. Oder ich. Wurscht. Ich schau mich schnell rein. Hat er noch was? Ja. Warte, die Pump brauch ich. Nimm halt die Pump. Bin schon wieder da. Easy. Ja, aber da is auch noch ein Loot drin. Ja, is unserer. Von der Schatzkarte. Ja, ja, genau. Wie macht er? Oh, da haben wir um. Ich hab ihn gesehen. Bau mich voll durch. Bin herum. Irgendwo hab ich ihn gesehen. Der is ein anderer Noob, oder? Ich glaub, der is da unten irgendwo. Ja, der campt. Der campt da unten. Campt irgendwo da. Er is eh da unten. Ich glaub, dass der in der Hütte drin is. Ah, wo? Scheiße. Die gehen da fest, hey. Alter, wo is der? Der will mich ja über den Haufen schießen, der scheiß Camper. Wie wollen wir jetzt die Kiste? Weil mir wurscht is. Ja, nee, hol mir ich. Bin schon da. Was haben wir denn da? Da is er! Ich hör ihn! Wo? Fliegt da einer her? Da is er bei mir. Da kommt noch einer. Oder fliegt vorbei. Wo is der hin? Alter, gib ihn rauf! Er is close. Da, oder? Wo is der jetzt hin? Der is auch da unten irgendwo. Alter, wir haben ihn in der Zone, gell? Ich hör ihn. Ich seh ihn aber nicht. Der is unter dir, glaub ich. Ja, und da oben die Base gebaut. Du, oder was? Jetzt macht jemand eine Tür auf. Das war ich. Bin in deiner Base drin. Nein. Ja, freilich. Da is der Baller. Ja. Ah, da unten is einer. Oh, einer is drauf. Wo, bei dir oder was? Ah ja, ja. Seh ihn. Alter, der is weak ohne Ende. Ich muss mich schnell healen, der hat mich getroffen. Nice, Alter. Was? Zone, Scheiße! Okay, ich nehm aber die Heavy Sniper. War jetzt nice mit dem Bogen, aber ich nehm die Heavy Sniper. Ich nehm den Bogen. Waren auf jeden Fall auch irgendwo. Ich hätt gemeint, da oben hätt ich noch einen gehört. Ohne Scheiß, aber gut. Da unten war es close, oder? Schau, da unten, Hans. Wo hat der hergeschossen? Warte, geht auf ihre. Da unten war er. Der hat sich eingebaut. Warte, der kriegt Bogen-Action. Er läuft. Das ist ein Hausbulle. Oh, pass auf. Scheiße. Steht er. Haben wir da drin nicht, gell? Weil ich hab fast nix zum Bauen. Wie schaut's noch bei dir aus? Ja, da geh her. Nice. Oh, hinter uns aa noch, oder was? Wo is er rei? Do hinten steht er, 63. Ja. Do snipert uns keiner. Was geht da? Der war doch drin, Alter. In der Zone kommt, gell? Ja, müssen wir wegen hier. Können wir da? Links schießt doch aa einer von uns, oder? Ja, ja. Da oben haben wir doch aa drin, oder? Alle, komm mit. Oder? Wo is denn der? Wo is denn der? Oh, da unten. Geil. Hi, Alter. Anders easy. Oder haben wir nimmer drin? Noch mit. Haben wir sonst kein Mats. Ah, ich hab schon noch. Wo haben sie denn? Da drin, oder was? Ja. Ich will runter. Mein Gott. Wurscht. Siehst das du? Da muss ich mich einbauen. Ja, genau, da irgendwo. Komm runner zu dir. Hey! Was denn? Ich bin grad rausgekupft worden. Geh mal gleich um, Tim. Ja. Fünf wären's noch. Ah, drei. Ah, drei, ja. Da müsste der Loot vom anderen noch liegen, oder? Oder nicht? Jetzt bauen wir andere Eisenbase, oder? Einfach die andere Basis, aber. Scheiße, da hast voll Low Ground da, hey. Ja, da müssen wir noch ein wenig viere, das hilft nicht. Hab ich noch Angst? Ja. Ah, die kämpfen noch. Wo? Ah, da oben. Er fliegt! Wohin? Zu uns her. Ich glaub, die landen am Baum, Alter. Schieß am Baum zusammen. Alter, die haben beide bei mir herin. Aber ich hab's eingesperrt. Bei mir is auch einer. Wo? Unten oder was? Ja. Wart, ich muss nachladen. Hab getroffen, der is hin. Nice. Bei mir is noch einer. Nice. Ich glaub, das sind noch mehrere, oder? Ja, es sind noch zwei. Bei mir is noch einer. Ah, warte, ich muss mich healen. Is wurscht, Alter. Kein Stress. Muss sparen, Alter, ich hab keinen Schuss nimmer. Wo wär denn der letzte sein? Es sind noch zwei. Wo is der? Getroffen! Nice. Is der da drin, oder was? Ja, ja. Jetzt geht er hinten raus. Boah. Hab ihn fett getroffen. Schießt mei Bude zusammen, Alter. Glaub ich. Alter, müssen wir los. Ich hab nix mehr. Ah, die fliegen. Der andere is noch da. Jetzt hab ich gehaut. Wo is er? Seh ich noch nicht. Ah, da. Ja, bei mir. Ich kann nix mehr bauen, ich muss noch risky. Alter, Alter, down! Einer down! Der hinter dir is down. Alter, er trifft mich hart. Hilf mir, ich hab nix mehr zum Bauen. Wo is er? Alter, da steht er. Yes! So schaut's nämlich aus. Nix mehr zum Bauen, Alter. Ja, nicht. Alter. Jetzt hab ich wieder was. Puh. Wie viel Kills? Hab ich sieben oder was? Ja.